Mir wurden in der letzten Zeit immer mal wieder diese Anzugwesten hier vorgeschlagen. Und genau aus dem Grund habe ich gedacht, wir nähen uns heute einfach selber eine. Und normalerweise machen wir ja auf meinem Kanal alles komplett von vorne selber. Das heißt, legen uns auch das Schnittmuster jeweils selber an. Aber da es heute 31 Grad warm werden soll, habe ich gedacht, wir machen es uns heute ein bisschen einfacher. Und ich habe im Internet ein Schnittmuster gefunden für eine ganz klassische Herrenweste. Die ist ohne Anleitung und die gibt es auch nur in einer Größe. Aber ich habe mir das jetzt hier einfach in 90% ausgedruckt. Ich würde sagen, das schaut soweit ganz gut aus. So sehen die beiden Stücke jetzt aus. Ihr braucht übrigens nur die normale Vorder- und die normale Rückseite. Und jetzt werde ich den Schnitt ein kleines bisschen anpassen, weil ich einfach keine klassische Herrenweste haben möchte. Dafür werde ich die vordere Kante auf jeden Fall gerader gestalten und mit einer kleinen Rundung in der Mitte machen. Außerdem möchte ich sie nicht so tailliert haben. Das heißt, beim Zuschnitt der Sachen werde ich gleich einfach an den Außenseiten, an den Seitennähten unter der Achsel einfach gerade runterschneiden, damit wir nicht so eine Rundung nach innen haben, sondern sie ein bisschen gerader fällt. Und jetzt kann ich auch schon die Schnittteile aus meinem Stoff zuschneiden. Ich habe mir hier einen beigen Leinen-Viskose-Mix ausgesucht, weil ich gerne diese Leinenoptik haben wollte und hoffe, durch die Viskose ist der Stoff ein bisschen weicher und ich hoffe, dass er nicht ganz so sehr knittert. Und wir brauchen 4-mal die Vorderseite und 4-mal die Rückseite. Dadurch, dass das immer nur die Hälfte des Vorder- und Rückteils ist, plus das Ganze 2-mal, weil ich gerne auch einen Futterstoff aus dem gleichen Material haben möchte. Ich habe mir das jetzt mal grob angepinnt, die äußere Lage, einfach um zu sehen, passt das alles, und ich finde, das schaut soweit richtig gut aus. Finde ich, perfekte Länge. Hier auch nicht zu eng unter der Achsel, aber trotzdem, also 1 cm kommt hier noch weg. Aber Oberweite ist bedeckt, Boobs are covered. Um die Abnäher zu nähen, pause ich mir jetzt einmal die Abnäher von der Vorlage ab. Dazu habe ich mir einfach die Abnäher ausgeschnitten und kann sie dann mit Schneiderkreide auf den Stoff übertragen. Und die Abnäher sollten dabei zwischen den beiden Stofflagen verschwinden. Das heißt, ich habe sie mir so aufgezeichnet, dass sie innen zwischen Futter und Oberstoff liegen und von außen und von innen dann einfach schön aussehen. Die Abnäher nähe ich ganz normal, wie man das bei Abnähern kennt, mit einem Knoten am Ende, also so ganz oben an der Spitze nicht vernähen. Meet me under street lights. Meet me where the lights fade out. Tell me what it feels like. Tell me what you're thinking about. Wenn ich das Ganze dann hinterher schön ausbügel und flach bügel, dann verstärke ich noch den Bereich, wo später die Knopfleiste sein wird, an dem Oberstoff mit Bügeleinlage. Ich hatte noch eine Restbügeleinlage und werde die jetzt einfach benutzen. Irgendwie ist es einen Tag später. Ich hatte gestern einfach keine Lust mehr nach der Pause noch weiterzumachen. Vor allen Dingen, weil jetzt so ein bisschen der Part kommt, wovor ich am meisten Respekt habe. Diese kleinen Eingriffstaschen an der Tasche. Ich glaube, dass es relativ knifflig ist und ich habe auch erst überlegt, ob ich das überhaupt mache oder ob ich mir einfach nur so Streifen draufsetze, dass es so aussieht, als wenn da Taschen wären. Allerdings, glaube ich, machten solche Details diese Weste auch einfach aus. Deswegen habe ich mich jetzt dazu entschlossen, die Taschen wirklich zu nähen. Und ich glaube, wenn ich das schaffe, bin ich noch stolzer auf die Weste. Nennen wir es den Baguette-Bag-Effekt. Und als erstes zeichne ich die Taschen einfach mit Schneiderkreide an. Das Einzige, was wichtig ist, dass das nach oben so zuläuft, die Rechtecke. Diese Linie nähe ich mit kleiner Stichlänge drumherum nach, damit das Ganze ein bisschen mehr Stabilität bekommt. Schneide mir dann
Rechtecke zu, die so circa 1 cm rechts und links über dieses Rechteck hinausgehen und nach unten auch. Das ist übrigens jetzt aber ein klassisches Rechteck. Falte das Ganze rechts auf rechts in die Hälfte, nähe rechts und links drüber, kann das Ganze dann umstülpen und die Ecken so ein bisschen mit einer Schere rausdrücken. Und wenn ich das Ganze jetzt bügel, dann sollten wir so schöne Flaps, nenne ich es jetzt mal, für die Tasche haben. Und diese Flaps können wir dann auch schon annähen. Und zwar zeichnen wir uns dafür einfach 0,5 cm vom unteren Rand, vom offenen Ende eine Linie an, legen die Flap dann auf die Weste und nähen einfach drüber. Am Anfang und am Ende verriegel ich relativ gut, dass wenn man mal in die Tasche greift, da einfach sich nichts löst und nichts reißen kann. Die Hälfte der Taschen ist geschafft. Ich finde, das schaut soweit irgendwie ganz gut aus und ich fand es bisher jetzt tatsächlich auch nicht so schwer, wie ich gedacht habe. Und als nächstes geht es jetzt um die Eingriffstaschen, um den Futterstoff in den Innentaschen. Dafür schneidet ihr so eine Halbmondform aus eurem Futterstoff aus und den schneidet ihr doppelt aus, sodass ihr letztendlich ein Oval bekommt. Die Länge der Tasche richtet sich, je nachdem wie viel Platz ihr in der Weste noch nach unten habt. Und wichtig, sie sollte rechts und links jeweils 2 cm länger sein als das Rechteck. Und dann legt ihr es genau auf euer Original-Rechteck und versucht genau in dieser Naht den Futterstoff festzunähen. Und dann kommt für mich der schlimmste Part überhaupt. Denn wir schneiden einen langen Schlitz mittig in diesem Rechteck auf, damit wir letztendlich auch eine Tasche haben, in die wir greifen können. Deswegen war es auch wichtig, dass wir mit super kleinen Stichen arbeiten, dass wir jetzt keinen Bereich haben, der ausfranst. Dann wird der Futterstoff in die Tasche umgestülpt. Das Ganze wird auf links gedreht und die beiden Taschenstücke werden flach zusammengenäht. Das Bügeln nicht vergessen. Und dann könnt ihr auch schon auf der Vorderseite diese Flap nach oben klappen. Das sollte jetzt alles schön flach und gleichmäßig aussehen. Und dann nähe ich die Flap einfach rechts und links fest. Und fertig sind unsere Taschen. Hoffe ich doch. Ich weiß nicht, ob ihr den Schweiß auf meiner Stirn sehen könnt, aber es ist vollbracht. So schaut es jetzt aus. Also für das, was ihr jetzt wahrscheinlich in einer Minute gesehen habt, habe ich 3 Stunden gebraucht. War es schwierig? Ja. Hat es sich gelohnt? Ja. Würde ich es wieder machen? Ja. Und jetzt sind wir auch schon bei den letzten Steps und ich kann anfangen, die Weste zusammenzunähen. Und zwar nähe ich erstmal jeweils die beiden zueinander passenden Vorderteile an ein Rückteil und schließe die Schulternähte. Das mache ich zweimal, einmal für den Oberstoff und einmal für den Futterstoff. Dann lege ich innen und außen jeweils rechts auf rechts zusammen und nähe einmal drumherum und schließe alles bis auf die Seitennähte unter den Achseln. Damit sich das Ganze hinterher besser legt, schneide ich in den Kurven ein bisschen mit der Schere ein. Dann wird das Ganze umgestülpt, ich bügele es. So, jetzt müssen wir nur noch die Seitennähte schließen. Dafür gibt es, glaube ich, verschiedene Möglichkeiten. Das, was ich mir jetzt rausgesucht habe, ist, dass ihr euch einfach die Nähte unter den Achseln nehmt, sie aufeinander legt und dann entlang die beiden Sachen zusammennäht, bis ihr nicht mehr könnt. Und dann könnt ihr euch bei dem ersten Armloch einfach das durch die Weste durchschieben und von innen das letzte Stück nähen. Und bei dem zweiten Armloch, das letzte Stück, was ihr nicht schafft, müsst ihr von Hand nähen. Das ist mal wieder dieser Moment, selbstgenähte Sachen, und wenn dann so eine Vision zur Wirklichkeit wird, ist einfach richtig, richtig schön. So, ich nähe jetzt noch die Knöpfe an und die Knopflöcher und sage aber schon mal an der Stelle vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, das Tutorial hat euch gefallen, hat euch Spaß gemacht, hat euch inspiriert. Das Schnittmuster findet ihr unten in der Infobox und ich lasse euch jetzt schon mal mit dem Outro allein. Bis nächste Woche! Subtle whispers in the grass that I'd forget how to ask. Happiness is
a cliche, but I remember